gesagt, ja. Aber genau das ist es. Ich wundere mich überhaupt nicht mehr und ich will nur sagen, worum das geht. Das geht um eine Günter-Fitzmann-Straße in Berlin. Fitze, naja, Praxis Bühlebogen, Hafekaiser und, kennen wir da alle, ja. Ich habe mit ihm auch schon Anfang der 60er Jahre in den Uferstudios in Tempelhof gedreht, ja. Aber ich war nur Aufnahmeleiter. Aber jetzt ist genau der Bezirk Tempelhof-Schöneberg derjenige, der da, also die Geschichte von vorne. Da hat ihn CDU-Abgeordneter in der Bezirksverordnetenversammlung gesagt, wir wollen eine Günter-Fitzmann-Straße da in dem neuen Park in kleines Dreieck einführen. Und die SPD, also die Sozen und die Grünen sofort, nee, das geht überhaupt nicht. Wir müssen, wenn schon neue Straßennamen im Bezirk, müssen das Frauennamen sein. Jetzt wollen die, da haben die ein Rad ab oder was? Die wollen da eine Frauenquote einführen auf Straßennamen. Wo ist denn sowas? Sie sollten mal lieber die Berliner fragen, da werden sie besser dran. Aber die Posse ist noch nicht zu Ende. Also, jetzt geht es nicht so, denn sagt so von hinten eventuell der Bezirk Zehlendorf. Naja, wir könnten ja eventuell hier in Zehlendorf, weil da hat er gelebt und gewohnt. Ja? Aber nun schlagen die in Schöneberg-Tempelhof, in Tempelhof-Schöneberg, warum heißt das so, weiß ich auch noch nicht, schlagen die wieder zurück und sagen, naja, man könnte ja beispielsweise die Zietenstraße, wo die berühmte Praxis Bülow-Bogen lag, umbenennen in Fitzmannstraße. Hör mal, was heißt denn hier Fitzmannstraße? Der Mann heißt Günter Fitzmann und deshalb muss das eine Günter-Fitzmann-Straße werden. Klar, ey! Also ich habe mir jetzt richtig künstlich aufgeregt. Wollte ich eigentlich gar nicht. Trotzdem, das Thema bleibt. Wir wollen, fragt doch einfach mal uns Berliner und die Freunde in ganz Deutschland, wollen wir eine Günter-Fitzmann-Straße haben, ja oder nee? Und ich meine, da Gleis Dreieck in dem neuen schönen Parkgelände würde die ganz schön passen. Könnte auch ein Günter-Fitzmann-Weg sein. Aber Günter muss es schon sein. Das sind wir ihm einfach schuldig, ey. Jetzt seid mal verquatscht, ja? Noch ein Schnipsel Musik heran von Olle Günther, von unserem Fitze. Und dann macht's gut, Nachbarn, und rauch dich im Bett. Mein Berlin ist wieder ein Berlin. Ich könnte schreien, Berlin, vor lauter Glück. Denn es steht fest, Berlin, der Name Ost-Berlin. Genau wie West-Berlin kommt nie mehr zurück und hinkt noch einer hinterher und spricht von denen da drüben, sag ich, da drüben ist nicht mehr, das musste üben, das musste jetzt üben, denk daran. Ich denk sehr oft daran, wir haben's erhofft und dann war's endlich soweit. Mein Berlin ist wieder ein Berlin, ist das nicht fein, Berlin? Es wurde auch Zeit. Wenn ich jetzt je durch meine Heimatstadt, hab ich ein Kloß im Hals und ihr ist riesengroß. Das ist die Rührung, die man als Berliner hat. Und die Freude, denn die ist jetzt grenzenlos. Mein Berlin ist wieder ein Berlin. Ich könnte schreien, Berlin, vor lauter Glück. Denn es steht fest, Berlin, der Name Ost-Berlin, genau wie West-Berlin, kommt nie mehr zurück und hinkt noch einer hinterher und spricht von denen da drüben, sag ich, da drüben ist nicht mehr, das musst du üben. Das musst du jetzt üben. Dein Berlin, genau wie mein Berlin, ist nicht mehr klein Berlin. Das ist vorbei.
Drum mach dich fein, Berlin. Schön musst du sein, Berlin. Du bist jetzt ein Berlin, wie einst im Mai.